Begrüßen zurück zu Fallout 4 und wie du im Intro gesehen hast, verzögert sich Fallout 3 ein klein wenig, da es hier einen kleinen Bug gibt, der mir ja ein bisschen das Leben erschwert. Und das genau direkt in einer Hauptmission. Ja, genau. Ja. Was soll ich da noch dazu sagen? Und zwar, wie du siehst, ich habe uns bemüht, hier in Sanctuary unserem Charakter ein neues Outfit anzulegen. Das hat, wie heißt das? Irgendwas mit Steampunk. Schaut geil aus und hat eine kleine Besonderheit. Kann ich dir jetzt sagen. Schau her. Hui! Unser Charakter springt höher, hat mehr Ausdauer und hat auch einiges an Charisma gewonnen. Schau her. Da haben wir jetzt überall Plus drauf. Ich will dieses Cheat-Terminal und alles, was es so gibt, das will ich net nehmen. Ich will mir trotzdem noch ein bissel an Fortschritt selber erspielen, gell? Und jetzt haben wir gedacht, weißt was, wir tun ein bissel mogeln. Ich mein, das Outfit schaut ja echt geil aus, aber hui! Und nun ab in die heutige Episode. Und zwar hab ich das letzte Mal schon angedingsbumst. Wir werden uns hierher begeben, zu dieser Markierung. Und jenes wir aber von hier aus angehen, vom Polizeirevier Cambridge. Und zwar, da reisen wir jetzt mal schnell hin. Wir haben ja Zeit, ne? Ja, ich hab jetzt in den letzten Tagen und Wochen meinen Kanal eh so umgestellt, dass ich mir für diese Sachen mehr Zeit nehmen kann. Und es kommt ja noch ein Rollenspiel. Da bin ich mir aber noch unschlüssig, welches ich nehme. Ich hab genau drei im Blick, im Ausblick. Nur welches weiß ich noch nicht. Das wird dann kurz überhand entschieden. Wunderschönes Wetter haben. Da hat sich jemand beim Befestigen wirklich Mühe gegeben. Junge, sei bitte nicht so dumm, du warst dabei. Mein Gott, dieser Cousi. Na, wirklich. Na, das ist ja. Junge, du penetrierst dich schon beim Ausschauen. Gut. Laufen wir mal in diese Richtung und erkunden die Bostoner Stadt, gell? Immer wieder mit kleinen Umwegen, so wie hier zum Bleistift. Orte feindliche Lebensformen. Diese hier ist legendär. So viel zu dem Thema. Diese Animation ist geil. Auf die hab ich komplett vergessen. Warte mal kurz. Ich schieß jetzt mal das Magazin leer, gell? So. Haben wir nochmal. Nachladen. Jetzt hab ich, naja. Aus. Ich kann mich, aber wo ist jetzt diese Blähfliege, die legendäre? Das kann man verkaufen. Ja, das braucht er bestimmt nicht mehr. Nö, das glaub ich auch nicht. Ja, voll geil, diese Animation. Ich hab die komplett vergessen. Schaut so geil aus. Warte kurz. Da. Weißt, ich fühl mich heut ein bissel matschig. Weißt du, dieses Wetter, ist mein Zustand an sich selber, kann ich dir nicht verraten. Aber Was ist denn da los? Die Animation ist ja so geil. Mädchen? Dazu. Die Animation amüsiert mich komplett, ehrlich. Eigentlich mit den College Diner. Ist einfach nur du oder ich. Na dann komm her. Das wird ein Spaß. Naja. Ist nur Raider. Den haben wir gleich. So geil. Cozy, aus dem Weg, du Schlawiner, du. Ah ja, wir wollten ja da in dieses komische Diner. War das? Das muss da gewesen sein, genau. Ah, jetzt hab ich mir gedacht, ich nemm a kleine Episode Fallout 4 für heut auf. Hab heut schon a bissel was gemacht in puncto Generation Zero, was weiter fabriziert und weiter vorgenommen. Also es läuft, es läuft, ja. Genau. Da ist eine Flasche herinnen für die Flasche. Diesen Kasten nehmen wir mit. Ja, das wird jetzt so wie, ich weiß nicht, ob du dich erinnern kannst, am Anfang von diesem Let's Play oder so in der Mitte jetzt. Ja. Bis dato. Hey! Kann ich zu Diensten sein? Ah, ich hab eh noch genug Platz. Ist wurscht, ich geb ihm gleich a bissel was um mich. Ich hab ja da so, das wird so ähnlich ablaufen wie zu Beginn, wo ich da diese Folgen-Episoden gehabt hab. Der lange Weg nach dort mit Umwegen über dort und da. So wird es ungefähr da auch ablaufen und irgendwann werden wir schon am Ziel ankommen. Ich bin da relativ optimistisch gestimmt, gell? Warte mal kurz. Die wollt ich nehmen. Wie gesagt, und bevor heute gar nix kommt, haben wir gedacht, nemm ich noch a Folg so auf. Das Lustige ist nämlich grad das. Au! Du. Genau. Das hat jetzt der Entdecker. Aber warte mal, wir haben ja da so a komische Raider-Notiz. Warte mal. Hilfsmittel, Diverses, da. Gunner-Notiz. Ich habe die Information, die Bande im Verbindungshaus 115 sieht gefährlich aus, aber ihr Anführer hat das Jagdgewehr-Ding, wie der Kontakt es gesagt hat. Mit dem richtigen Trupp können wir uns das Teil holen. Ja, weißt was, das ist ja gleich da in der Umgebung. Junkie-Notiz. Der Dealer hat gesagt, dass es im Zephyr Ridge Lager ein großes Versteck mit Camps gibt. Schnapp sie dir. Dann haben wir für die nächsten Monate ausgesorgt. Wir könnten sie natürlich auch verkaufen und uns was Stärkeres holen. Na bitte, jetzt haben wir's beinand. Aha, ich weiß zwar jetzt nicht, wo das ist, aber ist ja scheißegal. Raider-Notiz. Angeblich hatte die Bande im AADTSL-Regionalbüro neulich einen großen Beutezug. Wenn wir hart genug zuschlagen, könnten für uns reichlich Kronkorken rausspringen. Okay, Cozy, das machen wir. Warte mal, wie viel Kleingeld haben wir denn? 4000. Haben wir nicht noch ein Level-Up zum Vergeben? Warte mal. Na. Das nächste Level-Up werden wir in das Thema Finde mehr Kronkorken investieren, da wir, warte mal kurz, jetzt müssen wir nur schauen, sind wir da auf der richtigen Seite vom Posten? Nö. Nö, wir müssten hierher. Ja, schauen wir mal, wie wir das machen. Das weiß ich noch nicht. Ich möchte nämlich in Vault 81, die haben dort nämlich eine relativ gute Waffe, die ich mir holen möchte. Den Wächter des Aufsehers, und diese Waffe liebe ich über alles. Aber wie gesagt, und durch das, dass Fallout 3 derweilen durch einen Bug sich verzögert, haben wir gedacht, weißt was, ich nehm da nochmal was auf, damit, ja, damit die Unterhaltung ein bisschen weitergehen kann, gell? Aha. Und wie gesagt, ich fühl mich heut ein bissel matschig, also darfst mir die matschige Moderation nicht übel nehmen, gell? Diese Stille ist ein wenig beunruhigend. Komm, Cozy. Also etappenweise hat das Spiel Designentscheidungen, die kann ich nicht ganz nachvollziehen. So wie dieses, der NPC darf di davorschieben, du aber net. Kapier i net. Das wär's. Man hört nur das Summen meines atomaren. Wie machen ma das jetzt da? Hilfsmittel, Kleidung, Waffen. 44. Da müsst ma aber näher an eam ran, gell? Antriebs. Ja, das interessiert mi jetzt aber am wenigsten, Cozy, das sag i da halt a. Da ist etwas im Busch, Ma'am. Lass das sein. Da draußen. Mensch, wir spielen. Soll mich das beeindrucken? Das wird ein guter Kampf. So. Da is der Oberprotz. Verwundet. Boah. Zerreißen, zerfetzen, zerschlagen. Jetzt du mich an. Boah. Echt wütend geworden. Puh. Das hätte in die Hose gehen können. Nein, ich net, Cozy. Ich dein Fleisch fressen, Mensch. Gusch. Na, also. Schusswaffen verursachen dauerhaft plus 5 % mehr kritischen Schaden. Immer diese Angeber an Supermutanten. Nie eine Aufgabe unvollendet. Irgendwann finde ich dich. Da musst du dich schon mehr anstrengen. Ich habe hier eine Kreissäge, auf der dein Name steht. Dieser Cozy, jetzt draht er komplett am Radl. Vorüber sein. Jetzt Zeitalter von Supermutanten. Autsch! Alter, diese Animation, die is ja so geil. Das hier ist genau mein Ding. Na, meins nimmer. Heiliges, heiliges Pimperl. Na, jetzt geht's so. Menschen, so dumm, so schwach. Ja. Oh oh, Cozy am Boden, das is net gut. Doch. Bist du deppert? Der teilt aus. Na, geht's eh wieder? Hä? Ach so, das is das. Ah, das is dieses Gewehr. Na, so viel zum Thema, wenn dich das Glück im Stich lässt, revanchiert es sich bei dir mit einem Nudelholz. Find ich saugeil. Net. Wow. Also eins muss man den Supermutanten lassen. Geschmack haben se ja. Die armen Teddybären. Unter die Messis gegangen, Ma'am? Nein. Na, das sag ich jetzt net. Nö, es gibt Sprüche, die soll man bei sich behalten. So. Okay, diese Mission hier wäre beendet. Wir starten. Jetzt fang ich aa schon so an. Alter. Da willst du net einmal masturbieren, wenn du aa so anfangst. Hält wirklich niemand Jemand mehr etwas von ausreichender Beleuchtung? Nö. Nö, Cozy. Es sollte ja der Strom ausgefallen sein, aber wie du siehst. Sehr dunkel hier, Ma'am. Passen Sie auf, wo Sie hintreten. Ja, danke für den Sicherheitshinweis. Natürlich. Eine Schutzbrille, einen Helm, eine passende Montur dazu und die persönliche Schutzausrüstung sei gewährleistet. Aus. Das bin ich, so bin ich, wann ich mich matschig fühl, das is richtig zammdroschen, zammgschlagen, gell. Für normal war's heit net mehr Absicht, dass ich was aufnemm. Wo jetzt da halt nur mal gesagt haben. Was ist denn das nächstes in uns? Wart einmal kurz. Cozy, du alte. Hey! Du alte ranzige Nudelsuppen. Nehmen wir mal das, nehmen wir mal das. Tun wir das einmal weg. Die probieren wir aus. Weg. Das halten wir uns, das haben wir eh gesagt. Weg. Und die haben wir hergerichtet. Passt. Wir stehen eigentlich eh kurz vorm nächsten Level Up. Da ist ein Ball. Nehmen wir mit. Na, halt den Ball flach, Alter. Alter Verwalter. Was war da? Cambridge Polymer Labs. Okay, na, das machen wir später. Wollen wir das dann eher mal alles aufschreiben. Beziehungsweise, wenn ich mal die Orte, wenn ich mal eine Mod find, werde ich es installieren, dass die Orte, die wir besucht haben, nicht nachspawnen. Das wär nicht uninteressant. Das muss ich halt dazu sagen, gell? So, was haben wir da? Vorkriegsgeld, jawohl. Schön. Sehr schön. Her damit. Da ist nix. Da haben wir ausgeräumt, gell? Ja. Da ist ja auch was Schönes, genau. Weißt was? Wir werden uns da in die Rotunde wagen. Ich hab so richtig Bock auf Supermutanten und Synths, wenn sie da sind. Ah, da ist's ruhig. Hier müsste ja schon eine Schlacht. Es gibt einen Spruch der Synths, den liebe ich. Vor allem, wenn sie zuerst suchen, dann sehen sie die, hab dich. So geil. Ich muss ihre Existenz beenden. Was, wie freundlich, ich muss ihre Existenz beenden. Was ist denn da los? Ich hoff, sie trifft. Nee, das tut sie nicht. Unbefreite Lebensform. Dachtest, du könntest dich vor mir verstecken? Pech gehabt. Was für eine bravouröse Vorstellung. Na ja, Cozy. Das lassen wir mal dahingestellt, gell? Offenbar ist mein Ziel verschwunden. Nö, ich bin hier, du kleiner Arsch mit Ohren. Wut, Wut! Wut tut gut, wenn Loot ist sehr gut. Ich werde, wenn möglich, den verursachten Schmerz minimieren. Sie sin ja so putzig. Hab dich. Was is denn da? Weg, feige Menschensau. Feige Menschensau. Alter, wie er das betont, gell? Immer wieder putzig. Na okay. Was lehrt uns die Geschichte? Wenn Scheiße vor der Tür steht, rauf, rein ins Scheißhaus und sich mal den Tag durch den Kopf gehen lassen. Genau. Was is da? Nix. Na gut. Das werden wir des Öfteren erleben. Aus dem Buch „Der Weg war umsonst“. Der alten Zeiten wegen? Ja, Cozy. Net nur der alten Zeiten. Da gehn ma. Is das da einer? Boah, das wissen die gar net. Jetzt sin ma am Dach. Da wollt ich aber net her. Sag einmal. Na, da muss a andere Treppe noch vorhanden sein. Da geht's in den nächsten Stock. Hab ich die Party verpasst? Ja, hast du. Du bist wieder mal zu spät. Ach, schade. Naja. So, hier ist noch ein Stockwerk. So da. La, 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 la. Schade, die hatten eine Party und das ohne uns. Oh, so legendärer, schau. Feindliche Lebensformen. Ich verhalt mir jetzt aber den Spruch mit der Animation, gell? Ich find den nur saugeil. Schade, wir haben noch kein Level Up. Schade. Vielleicht. Cozy, aus dem Weg, du Penner! So. Oh, was versenkt. Na, nicht einmal. Hier geht's runter. Was reduziert den durch Menschen verursachten Schaden um 15 %. Auch schön, ja. Ja, ja, das lässt sich arrangieren. Gell? Du Nudelholz. Ah. Na bitte, unser Charakter wird ja immer schlauer. So. Cool. Passt. Ich glaub, die Rotunda haben wir auch angeschlossen, ne? Die wird ja gar net angezeigt. Wart einmal. Müssen wir da net übers Dach? Die Ereignisse überschlagen sich. Schnell hinaus. Ich kann mich gar net erinnern, gibt's zum CIT net einen zweiten Zugang? Oder wird der erst durch den Hauptmissionsstrang weiter fortgesetzt? Wenn ich das bloß wüsst, wo ich hätte hingemüsst. Wart amal, jetzt kommt mir erst die Wut. Was für ein Gebäude war denn das? Vorsicht, Ma'am. Ich glaube, wir werden verfolgt. Kommt raus und Gebäude. So. Da ist etwas im Busch, Ma'am. Nö, das glaub ich net. Was ist denn da los? Wieso ein bisschen Staub doch das Öl in Wallung bringen kann. Ja, Cozy, wir wissen's. Ach Gott. Wart amal. Ich probier's jetzt einfach amal. Mal schauen, was die Kleidung aushält. Bin gleich da, Ma'am. Wenn ich einen Weg nach unten gefunden habe. Okay, die Kleidung hält einiges aus. Cool, wart mal kurz. Ich lad den Spielstand nochmal. Und dann werden wir das Ganze nochmal. Wart amal, wo? Ah, ich bin da aufgesprungen. Tu mir dei Waffen weg, Mizitant. Dankeschön. Mizitant, das hört sich ja geil an. Boah, voll geil! Wenn ich den Namen finde für diese Mod, gell, den kriegst du über den Bethesda Launcher oder über die Mods im Spiel, dann schreib es da unten in die Kommentare ein, wenn's dich interessiert. Gibt's aber, glaub ich, nur für weibliche Charaktere. Gut, das hätte wohl wehgetan. Aber wenn wir jetzt da runterspringen. Potz Blitz! Potz Blitz, was? Hat dich der Blitz im Arsch getroffen beim Gacken? Na bitte, Geräusche. Auf in die Schlacht! Das war nur ein dummer Geschützturm, mein Sohn. Ach, der Cozy übertreibt ja schon. Das ist doch scheiße. Wo is denn der Trampe? Scheiße, was war das? Ich. Weißt was, das Gebäude machen wir noch. Hey. Das Gebäude machen wir noch, aber dann versuche ich, diese Folge hochzuladen, gell? Back. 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 Back, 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 back. Hoffentlich sind's nicht wieder wilde Ghule. Nö. Diesmal bin's ich. Da ist nichts mehr. Ah, da geht's außi. Und da geht's auch außi. Ich höre sie, aber ich weiß nicht, wo sie sind. Diese Raider. Boing. Na komm schon, Spiel, na komm schon, Spiel. Willst du viel, spül mit Pril. Prozess, ja? Jetzt stirb endlich, Arschloch! Okay, er hat gesessen. Das ist So ein bisschen Staub doch das Öl in Wallung bringen kann. Ja, genau. Also wie du siehst, du darfst dort smoken, du darfst Feuer machen und du darfst offene Flammen benutzen. Genau. Gelbe Farbe, cool. Nehmen wir alles mit. Oh. Ein abgeschaumter Raider. Geil. Okay, und mit dem Wissen, was wir alles mit dieser Kleidung machen können, entlasse ich mich selber aus dieser Episode. Und ich werd aber schauen, gell, ich werd mir aber wirklich zusammenreißen, beziehungsweise ich werde mich bemühen, dass dieses Let's Play nicht im... Warte mal kurz, Cozy. Kann ich Ich werd mir aber wirklich bemühen, gell, dass dieses Let's Play net im Absurden abdriftet oder ins Absurde, gell. Weil ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, zu absurd ist ja für den Zuseher auch eine sehr große Belastung, gell? Zu Diensten sein? Aus. Hui! Warte mal kurz, ist da was herin? Juhui, Baumwollgarn, geil. Ja, du geile Sau, du. Gebackene Blähfliege. Ja, ja. Todeskrallensteak. Wir haben ja gar net einmal eine Todeskralle erledigt gehabt. Oder doch? Ach, Spiel. Na, wie gesagt, ich werd mich bemühen, dass dieses Let's Play nicht im Absurden abdriftet, gell? Wo san wir denn jetzt überhaupt? Ich hab ja komplett die Übersicht grad verloren. Weißt was, wir könnten aber in der nächsten Episode hierher reisen, weil wir's können. Ah, schau, Muni. Und in der nächsten Episode werden wir dann das nächste Level werden wir dann für mehr Kronkorken investieren. Da kommen wir sowieso erst später rein, was ich mir entsinn. Und ja, dann wünsche ich dir noch einen schönen Sonntag, eine schöne Sonntagnacht, guts Nächtle und baba derweil.